Màche m'r e neues Iwärmspieli? Ja. Eins, zwei, drei, go. Ich habe keine Lust mehr auf das Spiel. Gut. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Es gibt wieder mal eine OG. Challenge mit dem Can. Das wär ich. Ich habe gestern den ganzen Abend YouTube-Videos von mir geschaut, auf selbstverliebt angelehnt. Und ich habe Bock, jetzt wieder eins machen. Und die einzige Person, die gerade momentan in meinem Leben ist, in meinem Habitat, ist Can. Darum habe ich ihn gezwungen, um das Video mit mir zu machen. Danke an der Stelle, bist du da. Was machen wir heute, Can? Weiss ich gar nicht. Wer? Was wer? Wer wird eher, ich oder du? Keine Ahnung, wie wir es nennen. Ich habe euch auf Insta gestellt Fragen, dass ihr mir Fragen stellen. Wir haben den Zettel vorbereitet. Ich bin Nati. Ich bin auch Nati. Kann ich wieder einen Klatsch machen? Nein. Doch. Ich muss sagen, labere gar nicht so lange, sondern fangen heute wieder an. Let's go! Wer ist der ruhige Pol in der Beziehung? 3, 2, 1. Ich habe einen stressigen Alltag. Meine Emotions sind manchmal da oben und manchmal da unten. Und weißt du, die sind dann so. Und eigentlich seine Emotions sind eigentlich. Ein Wurm. Ja, irgendwie so ein bisschen. Deine sind so ein Fallschirmspringer. Fliegst so rauf, braucht hure lang, bis du mal da oben bist. Und dann springst du ab und bist in 3 Sekunden unten. Irgendwie so. Genau so. Das Video wird nach dieser Frage abgebrochen. Frage, okay. Wer von euch hat den höheren IQ? Oh mein Gott. 3, 2, 1. Du hast auch dich genommen, Ja, du bist sicher. selbstverliebte Sau, Alter. So, er kann auf einmal random Sachen droppen, also droppen. So, sein Allgemeinwissen ist insane. Du kannst ja recht gut Menschen lesen, aber sonst bist du eigentlich recht scheiße. So. Also hoffe, dass du 9 Jahre Schule hast gemacht und das Gymi, kannst du wirklich relativ schlecht Sätze bilden. Ich habe euch auf Insta gestellt Fragen. Wer von euch hat den besseren Style? 3, 2, 1. Was du? Was du? Nati Style, hallo! Und ich bin seit einer Woche so fucking geile Outfits am Rocken, kannst gar nichts sagen. Naja. Schreibt in die Kommentare, wer hat den besseren Oh ja. Style? Wer von euch könnte eher eine Woche aufs Handy verzichten? Oh mein Gott. 3, 2, 1. Nein, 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 das ist jetzt wirklich ganz klar im Fall. Du? Ja. Never. Was? Okay, gut, ja, Es ist dein Job. okay, ja. Dann weißt du, was ich jetzt gerade überlegt habe? Was? Fernsehen und so. Mit Fernsehen könntest du viel weniger verzichten. Hey, ich könnte easy eine Woche ohne machen. Ohne Fernsehen? Aber weniger als. Ohne alles. Ohne Laptop, ohne Handy und ohne Fernsehen. Ja gut, bei mir wäre dann Snap Days das Ding. Hä? Weisst, I don't care about Snap Days. Wir haben über 1000. Ja, das ist cringe. Schon wieder. Wenn wir noch eine spicy Frage haben, also es schaut niemand das Video an. Wer von uns furzt mehr? 3, 2. Das ist traurig. 2, 1. Ich. Aber ganz knapp. Und wenn man Gerbsen dazu nimmt, dann bist du. Bro, was sie für ein Dinosaurier wird, wenn sie Luft im Ranzen hat, das ist krank. Wer von uns duscht weniger? 3, Nein, das ist. Nein! 2, 1. Nati. Wir lassen das jetzt einfach kommentarlos und wir gehen zu der nächsten Frage. Ist gut da. Wer hat mehr Bock? Auf? Was auf? Auf was? Auf Intimität! Ah! 3, 3, 2, 2, 1. 1. Hey, das ist aber eigentlich gut. Das ist low-key gut. Wenn wir beide von uns behaupten würden, heisst das, der andere ist nicht abgefuckt von. Es wäre viel schlimmer, wenn ich dich würde und du mich. Ja, Ey, wir haben's. Perfekte Sexleben. Wer ist schneller beleidigt? 3, 2, 1. Hä, du nimmst dich? Ja, eh. Oh, ich hab gedacht, du nimmst die Frage einfach zu mir richtig eins reinbashen, Alter, weil ich mich so Nein. schnell beleidigt. Wirklich, wieso du? Ja, aber ich bin doch auch ultra schnell. Du kannst so machen und ich tick Ja, das am stimmt. Rad. Das stimmt eigentlich. Ja. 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 Ich würde sagen, ich bin schneller ab so gewissen kleinen Sachen beleidigt. Ja. Bei dir ist es, wenn wir so am Rumblödeln und Rammeln sind und sobald es dich mal so ernsthaft so verletzt, auch wenn es was passiert ist, dann bist du so. Nein, jetzt hör auf. Nein. Ja, Und dann läufst du so weg und bist so hässlich. Ja, dort quillt es bei mir bis an den Rand rauf. 12 Sekunden später. Nein. Ich bin hässlich und ich beende das Video auf der Stelle. Wer von uns hat den ersten Schritt gemacht? 3, 2, Ja, okay. 1, ich. Ja, du hast eigentlich Also, den Schritt gemacht. Mehrere Erklärungen. Okay. Ich bin zuerst auf der Welt gewesen und halt früher können laufen. Also ich habe rein faktisch schon mal sicher den ersten Schritt gemacht. So, und wenn es um unser zweisame Beziehungsding geht, habe ich dir geschrieben, könnte ich dich mal ausführen. Und auf das drauf habe ich auch dich angeschrieben, ob du mal willst mit mir im Kurzfilm sein. So, Du hast also, mit dem Kuss den ersten Schritt gemacht, glaube ich. Behaupte. Sogar zweimal hast du den Kussschritt gemacht. Alter. Ich habe das Drehbuch geschrieben, dass wir uns küssen müssen. Ja, du bist wirklich ein Schlingel. Also ich habe dann eben so geschrieben, so, also wenn wir uns dann wirklich küssen, du bist so, ah, das schauen wir dann. Wir können da schon irgendwie Das ist so fake. Ich Oh hab von mein Anfang Gott, an. Ich habe Chatverläufe. Echt? Auf was du sagst. Ich will es jetzt da wissen. Ich will auch wissen, was Sollen wir eingetragen ist. schauen? Nein, das geht mir zu lang. Nein, ich bin schnell. Nein. Mal, ich bin wirklich schnell. Hey Can, eine Frage habe ich noch. Hey. Und zwar, wie genau hast du dir die Szene mit dem Kuss vorgestellt? Ja, okay. Und was habe ich geschrieben? Das Fake, man denkt, Zwinker-Smiley. Ha! Aber der Zwinker-Smiley ist es! Ja! Der Zwinker-Smiley Digga, ist das! Ja, logisch ist das so. Ich habe viel den Zwinker-Smiley geschickt früher. Das ist ein bisschen cringe, aber... Das Fake, man denkt. Ich habe auch immer so Punkt, Punkt, Punkt als Satzabschluss oder so. Ja, du hast hure dramatic, Alter. Ja. Also, nächste Frage. Wer von uns gibt mehr unnötig Geld aus? 3, 2, 1. Das ist eine ganz klare Sache. Ich? Ja, sicher! Ich habe gemeint, du nimmst dich. Ja, dann erzähl mal, was du da alles so gekauft hast für 200 Stutz. Ein Filter für meine Kamera und Haze für den Raum. Für ein Kurzfilmprojekt. Du bist allgemein der, der unnötige Sachen kauft. Soll ich mal zeigen, was du alles gekauft hast? Nur schon das Männchen dort oben. Er will unsere ganze Wohnung mit diesen Männchen volldingeln. Wie viel kostet Die das? sind geil! 20 Stutz. Eins! Ja. 20! Das Wir müssen gar nicht diskutieren. Das ist eine ganz, ganz klare Sache da, Alter. Okay. Ich habe auch Männchen. Wer hat die ganzen Schoki-Eier gekauft? Das kostet nur 2,50 Franken. Ah. Da ist also gar kein Unterschied da. Ja, da würde ich sagen, das handelt sich noch um ein offenes Mysterium. Du hast dich selber auch genommen. So ein Opfer, Alter. Wer würde am ehesten zu den Eltern vom anderen gehen, ohne den Tochter, Sohn? Was? Wer würde eher zu den Eltern vom anderen gehen, ohne den Ah, Partner? ohne uns. 3, 2, 2, 1. Ja. Ja, ich habe einfach mehr Zeit mit deinen Eltern verbracht als du mit meinen. Ja, deine Wahrscheinlich. wohnen auch in Biel. Ja, und du hast die ersten 5 Jahre von unserer Beziehung noch daheim gewohnt. Ja. Wer würde eher am anderen seinen Geburtstag vergessen? 3, 2, 1. Was, ich? Du bist gestern am Tisch gehockt in unserer Küche, schaust auf dein Handy, dir läuft so ein kalter Schauer den Körper durch ab und du bist auch so: Oh mein Gott! Ich habe gerade gemeint, morgen ist dein Geburtstag! Ja, es ist falsch. Es ist mein Kalender hat gesponnen und es ist der Februar und es hat Januar gestanden und dann hat am 10. Februar und es ist der 9. Wir Januar. haben erst gerade noch Jahr Ich gehabt. weiss, mein Kopf hat noch kurz ausgeschaltet und ist in Schock gestanden und ich habe gedacht, du hast es selber vergessen. Wer von uns würde eher allein auf Bali reisen? 3, 2, 1. Ganz klare Ja, Sache, da wirklich muss ich gar nicht gucken. Ganz klar, Alter. Du willst nicht mal mit mir auf Bali. Nein, ich will eigentlich auch nicht aus der Schweiz. Ich will einfach auf Genf oder so. So alles außerhalb von Europa macht mir eigentlich Angst. Vielleicht Amerika könnte man noch schauen, aber LA ist eigentlich auch eine kritische Sache. Von dem her eigentlich nein. Eigentlich möchte ich in meiner Safe Bubble in der Schweiz einfach bleiben für den Rest von meinem Leben. Das waren alle Fragen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, Dann lasst unbedingt ein Like auf dem Video da. Und ihr wisst, abonnieren ist kostenlos. Die Nati will irgendwann noch die 100'000 Abonnenten erreichen. Darum Ja. let's go, abonnieren! Ich will meine Kinder, weißt du, so den Playboy-Button. Ja, in meinen jungen Jahren, so haben wir uns kennengelernt. Hast du gerade Playboy-Button gesagt? Hab ich gesagt. Folge wirklich. Vielleicht kommt es auch noch gehalten. Nein. Vielleicht kommt dann auch mal ein Playboy-Shooting. Vergessen nicht, die Glocke aktivieren und ich würde sagen, wir Bing sehen Bong! uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss! Alter, ich schwitze jetzt schon wie keine Ahnung was. Ich schmück's. Kannst du schnell an meinem grossen Zeh jetzt sein, der muss so knackst werden. Oh. Oh mein Gott.